Willkommen zu Inside Wandel der Zeit. Vor kurzem habt ihr diesen Song bestimmt schon in unserem Live-Video vom VoiceZeit 2019 gehört. Für die, die ihn noch nicht gehört haben, checkt den auf jeden Fall aus. Er hat eher eine moderate Länge, wenige Tonartwechsel, keine richtigen Taktwechsel und ist insgesamt auch überschaubar. Er verläuft etwas behäbiger, also das Tempo ist etwas geringer und fühlt sich eher balladenmäßig an. Zudem ist das Orchester auch eher im Hintergrund und eine klassische Bandbesetzung, Gitarre, Bass, Schlagzeug, aber auch Hammond-Orgel übernehmen hier die Hauptparts. Auch Wandel der Zeit hatten wir ähnlich zu Ascheregen und Tränkt dein Herz bereits 2014 fertig und auch live gespielt. Seitdem hat sich nichts an diesem Song verändert. Die hauptsächlichen Parts des Songs hatte ich selbst geschrieben und es kommt später noch eine Solo-Sektion für Hammond-Orgel und Gitarre. Das hat mein Bruder, also unser erster Sänger, der Max, dann noch ergänzt. Wir spielen den selbst einfach unglaublich gerne auf der Bühne, eben weil er kurz mal ein leicht entspanntes Gefühl vermittelt und man sich in den Song reinlegen kann. Das Intro ist stark inspiriert von Beethovens Mondscheinsonate, und zwar dem ersten Satz. Darüber fadet die Solo-Gitarre ein, die mit extrem viel Delay und Hall verändert wurde. Zudem gibt es am Anfang noch einen etwas klischeemäßigen Einstieg, nämlich einfach eine umgedrehte Gitarre. Also das ist der erste Ton, rückwärts abgespielt. Und so geht das kombiniert mit der richtigen Gitarre los. An dieser Stelle setzt auch der Bass ein und spielt eine Melodie, die etwas ähnlich ist zu der von der Gitarre. Das Orchester hat, wie vorhin schon erwähnt, eine eher begleitende Funktion. Das heißt, am Anfang unterstützt das Orchester eher im Hintergrund mit leichten Streichern. Und es klingt etwas tragisch. Bei den Drums kehrt in der Hauptmelodie ein Tom-Fillen am Ende von den Takten dazu. Die Strophe hat auch ein eher relaxtes Gefühl. Das mag auch am Bass liegen, denn Bass kombiniert mit dem Schlagzeug betont vor allem die ersten beiden Schläge im Takt. Im Text geht es um den Lauf der Zeit, wie man sich selbst im Wandel der Zeit verändert, wie sich auch sein eigenes Umfeld verändert. Zudem ist es auch als Erinnerung dazu gedacht, was man früher mit bestimmten Leuten, mit Freunden erlebt hat, durch welche Zeiten man gemeinsam gegangen ist. Die Hammond-Orgel hat einen relativ prominenten Part. Klanglich gesehen orientiert sich das stark an dem klassischen 70er-Jahre-Hardrock, also mit viel Verzerrung drauf.
Die Gitarren sind etwas reduzierter. Wir haben hier nicht wie bei Ascheregen so viel übertrieben mit 6 Gitarrenspuren, sondern das sind meistens 4, was Standard ist für alle Songs bei uns. An vielen Stellen, wo aber die Hammond-Orgel einen prominenten Part hat, sind es dann wirklich nur 2 Gitarren. Nach 2 Strophen, einem Chorus, kommen wir erneut zur Hauptmelodie und im Anschluss läuft eigentlich noch eine Strophe, die ist aber mit Blastbeats unterlegt. Die Gitarre geht weg von dem normalen Riff und shreddet eigentlich nur 3 Töne, soweit ich das richtig verstanden habe. Also erstmal die normale Strophe geschreddet. Und hier kehrt das Orchester mit tiefem Blech zurück. Über diese Stelle hier gibt es nicht wirklich viel zu sagen, aber das ist zumindest Stefan und mein Lieblingsmoment des ganzen Songs. Max experimentiert bei dem Song auch sehr viel mit Becken und Toms. Seiner Aussage nach war gerade das Beckenspiel in dem Lied stark inspiriert von einer Black Metal Band. Ich kann mich leider nicht mehr entsinnen, welche das genau war. Auf jeden Fall habe ich mich bei den Proben bei Max immer bedankt für seinen Beckeneinsatz. Und dann kommen wir zu einem etwas progressiven Riff. Gitarre und Bass spielen das typische 6/8-Feeling weiter, während der Max am Anfang mit einer 4/4-Begleitung dazu spielt. Man merkt das noch etwas mehr, wenn man das Metronom dazu hört. Und so zieht sich dieser Riff eine ganze Zeit lang weiter, es driftet auseinander, es kommt wieder zusammen. Am Ende fadet das Orchester ein Hammond-Orgel-Solo ein. Dieses Solo hatte in unseren Tabs die Bezeichnung All Hail John Lord, soweit ich mich entsinnen kann. Und ich habe versucht, dem Meister alle Ehre zu machen. Folgt auch ein Gitarren-Solo und ich finde, der Stefan hat sich gerade mit diesen Bendings selbst übertroffen. Kehrt die Hauptmelodie zurück und wieder mal zum Leidwesen der restlichen Band mit einem Tonartwechsel. Die Gitarre ist auch sehr hoch angesetzt. Nun kehren wir zum Charakter des Intros zurück.
dieser kurze Schwebemoment hier war mir mega wichtig. Dann, wenn der in der Aufnahme oder live fehlt, knallt für mich der letzte Refrain nicht genug. Und jetzt höre ich einen Tag schon ein Mann dieser Zeit. Gar nicht, mit dem der sein Leben erzeugt. Lächeln die Szene von Sorgen befreit. Geschwächten bei den anderen Wandern langsam. Gut. Das war's auch schon mit Wandel der Zeit. Es gibt leider nicht so viel dazu zu erzählen. Der Song war schnell fertig, ist sehr schnell ausgereift gewesen. Deswegen gehe ich auch gar nicht in weitere Details. Dann danke ich euch und bis nächste Woche. Da geht's weiter mit The Minstrels Chant. Macht euch auf ein eventuell etwas längeres Video gefasst. Bis nächste Woche, macht's gut.